Anker, aber wir sind echt schon verloren, Mann. Ja, am ersten Tag schon. So, erste 24 Stunden in Hongkong, es läuft alles nach Plan. Ich bin schon viermal da gewesen, kenne mich aus, ich weiß, was lang geht. Ja, fuck, wo laufen wir aber? Meine Eier sind, seit ich gelandet bin, noch nicht einmal trocken gewesen. Ich schwitze wie noch nie im Leben. Ja, ich bin ein richtiger Schweizer, ich schwitze auf der Stirn, ich schwitze gerade Eier. Eier, also ja, Eier. Und im Arschspalt natürlich auch. Lock and punch. Okay. I don't do like this. I do together. Oh, don't be scared. Der Typ bringt dich um. Wunderschöne Aussicht. Oh! Was hast du? Achtung! Ist erst. Wo siehst du das? Dort! Aber nicht die anderen sind ganz weit hinten. 3 Franken. Nein, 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 nein! Selfie! Selfie, was will This is a great school. Very free learning. It's really difficult because there's a lot of act of how do you say? 这我养不耶。真我养不耶。